sind knapp 20. Aber immerhin ein Fünfteljahrhundert ist es schon, ja. Ja, und das ist also Marketing ist das eine Riesenzahl, weil da geht's jetzt echt ab mit vollen Fußmeilen von einem Riesen. Du hast das wahrscheinlich auch gelernt noch an Schreibmaschinen schreiben. Wenn ich das heute meiner Tochter zeige, dann sagt sie, was ist das? Wirklich hier diese Finger zu nutzen und jetzt bereits schon Print, Social Media, also da hast du extrem viel mitgenommen. Ja, das ist richtig. Ich habe angefangen, also nicht mit der Schreibmaschine, die Computer, die gab es schon, als ich anfing. Aber ja, ich habe schon am Anfang bei den Agenturen, bei denen ich tätig war, da war digitales Marketing eigentlich am Anfang noch kein Thema. Da hat man